Hallo und herzlich willkommen heute zu Happy Wheels! Es ist ja ein Wahnsinn. Wir spüren mal was anderes. Bottle one, Jungs! Bottle one! Nein, nein! Ah, okay. Das haben wir, äh, verkackt. Versuchen wir es doch nochmal. Na komm, Timmy, los! Nein! Das ist ja unmöglich. Ich schaff das aber. Ich schaff das. Wenn ich sag, ich schaff das, schaff ich das nicht. Hui! Nee, wir schaffen es nicht. Komm. Ein Versuch noch. Einer noch. Ey, das gibt es nicht. Nochmal. Nein! Okay, gut. Was anderes? Was haben wir denn noch? Bottle one. Justin Bieber? Nee. Was haben wir denn hier noch? Das Simpsons Quiz? Slow Motion Bullet? Epic Ball Fall? Ähm, ja. Was haben wir denn? Happy Wheels Package? Gucken wir einfach mal rein. Sorry, there was a problem. Ah, schon wieder. Man! Los jetzt! Tu es! Ja, verkackt. Du willst nicht. Was ist das Schönes? Blablabla. Aber jetzt. Okay. Was zur Hölle? Hä? Ah, okay. Oh, my leg! Oh, Gott. Ah! Was geht hier ab? Na, okay. Fahren wir einfach mal weiter. Stich. Nein! Weg! Okay. Ah, okay. Jetzt geht's weiter. Noch ist einfach. Eau! Ich glaub, das haben wir, äh, verkackt. Nochmal. Ich hab zwar noch nicht ganz verstanden, worum's hier geht. So, gleich ist das irgendwann weg. Dann können wir da durch. Na los. Na los. Geht doch. Ab geht's. Wer auch immer ist. Oh, my leg! Hash macht jetzt sein Bein. Ah, nein! Ach, das Level ist doch Pisse. Komm. Haben wir nicht irgendein geiles Level hier? Wolfrow! Wir können ja auch mal ein paar Bälle werfen. Wie war das noch? Ähm, ja. Ja, komm. Und? Nee. Ja, super. Tod. Gemüse. So. Nochmal das Ganze. Ja, und schon wieder. Das gibt es doch nicht. So, komm. Hoch die Arme! Oh, sad son. Oh, schon wieder tot. Das gibt's doch nicht. Nochmal. Help. Jetzt gibt's help. Okay. Na? Noch mehr help? Nee, noch mehr help brauchen wir eigentlich nicht. Na komm, kill just the buger. Ja! Töte ihn! Nochmal! Ich hab keine Bälle mehr. Ich hab's verkackt. Okay, nochmal. Wir kriegen's hin. Wo fliegt der hin? Nein, nein. Ja. Töte ihn. Töte ihn nochmal. Töte ihn nochmal. Ja, ja, ja. Fünf Bälle. Woo! Und nochmal Justin Bieber töten. Und nochmal. So, aber jetzt. Und. Und. Jawoll! Wir haben's gewonnen. Sehr schön. Okay, zurück. Das haben wir gesehen. Go, Daddy, go. Go, Daddy, go. Sorry. There was a problem. Jetzt aber. Ab geht's. Juhu! Noch ist einfach. Ähm... Ah, okay. Das ganze war noch... Oh, bitte. Fahr, du Sau. Fahr, fahr, fahr. Komm, komm, komm. Leit, leit, leit. Fahr weiter, fahr weiter, fahr weiter. Komm. Ja! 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 Komm, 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 komm. Weiter, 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 weiter. Wir fliegen durch die Lüfte. Oh, God! Platinum! Woo! Weil wir so geil sind. Auch wenn wir zum Schluss in ein Stückchen waren. So, was haben wir noch? Longest Bottle Run? Nee, Bottle Run hatten wir auch schon mal. Äh. Basketball. Nochmal eine Runde Bälle. Grab the Basketball. Und jetzt? Oh! Äh, komm, der Ball war drin. Oder? Also, mein Kopf ist drin und der Ball. Oh! Schon wieder. Okay, also, dass der Ball drin ist, ne? Das krieg ich ja wohl hin. Also, Leute. Was haben wir noch? Pogo Jump. Schwert der Werf. Ja! Weil's ja auch so gut mit den... Oh, Gott, das will. Easy. Und Timmy. Oh, der arme Timmy. Na, komm. Selbst getötet. Kann man ja mal machen. Bisschen Selbstmord. Ey, das ist nur das Bein. Heul mal nicht so. Nun komm, hab den mal nicht so. Oh, das war zu weit. Ach, das ist doch so nochmal. Ah, einmal Fail. Einmal das Baby zerschnetzelt. Easy. Alter. Ah! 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 Also, jetzt ist Timmy auch tot. Der Hater ist tot. Und komm, jetzt, jetzt noch die da oben. Nein! Es ist doch zum Kotzen. So, nochmal. Wir kriegen das hin. Wir kriegen das hin. Das war echt special. Du, nimm doch die Schwerter. Nimm die! Ah! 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 Ja, nein. Ah! Tod, wieso auch immer. Nochmal. Wir schaffen das. Wir schaffen das! Juhu! Double Kill! Oh, der war zu weit. Na, komm. Komm! Ah! Ah! Irgendwie hängt die da so beschissen drin, dass ihr da grad alles wehtut. Ah! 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 Okay, das Baby hat's nicht überlebt. Und! Äh, komm. Getroffen ist getroffen, ne? Und jetzt noch. Nein! Okay. Reicht auch wieder damit. Was haben wir noch? Skate. Happy Wheels. Wheel of Miss Fortune. Can you make it? Mal gucken. Where was the problem? Where was the problem? Where was the problem? Wer wo was the problem? Sorry! Ah, leck mich doch. Nochmal Bälle schmeißen. Oh, Gottes Willen. Was ist das denn? Was ist das denn für eine Scheiße, Leute? Wer hat sich den Mist denn ausgedacht? Oh, Gottes Willen. Aber ist schon, ist schon cool, so ein bisschen. Hat schon was. Lol. Ich hab ein Lol bekommen. Oh Gott. Hier schmeißt einer mit Kinder. Und nochmal Helm. Und nochmal Helm. Irgendwann müssen wir das doch ins Ziel schaffen, das Ding. Alter, da sind doch nicht nur Bälle drin jetzt. Ja, komm, wir schmeißen mit Beinen und alles, was wir haben. Jetzt gibt's nochmal Helm. Oder? Kommt dann noch Hilfe. Ja, ja, ja. Oh. Nein. Ich schmeiß mit Babys. Mit Armen. Ja, hier. Hier, eine Schnapsflasche. Okay. Irgendwie das Werfen. Das klappt irgendwie nicht so toll. Meta. Ja, ja, ja. Boah, ich hab gewonnen. Das ist ja der Wahnsinn. Ist das nicht geil? Okay, gut. Das war's auch erstmal mit Happy Wheels. Rinnjau'n.